Hallo und willkommen zu einem Video zum Special-Tag. Tut mir leid, dass ich das gemacht habe. You are born in the image that you want and erase gender or apparent you desire. You keep your personality and now legit. You are not born into the same family. Also, your lifespan reduced to 50. Ich weiß nicht mehr. I will not. Next. You will own all the video game you've always wanted. You will never get. I will press the button. You will lose here. You will find your. Ich kann das nicht mehr lesen. Wir starten gleich bei Clash of Clans weiter. So, Leute, wir sind jetzt in Clash of Clans. Ich kann das nämlich nicht lesen, Leute. Ich kann das nicht lesen. Ich bin ehrlich nicht so gut in Englisch. Tut mir leid, meine Englischlehrerin, wenn die das guckt. Tut mir leid. So. So, Alter. Alter, unbesiegbar. Unbesiegbar, Leute. Unbesiegbar, Leute. Jetzt holen wir noch Ressourcen. Braucht man nicht mehr. Auf jeden Fall noch das. Mal jetzt hier hin. 3, 1, 2. Richtung Banner. Versammlungsbanner. Versammlungsbanner. Was ist das hier? Sorry, Verteidigung. Ich brauche das Scheißding da. Ja, 32. Ja, tschüss. Das war gerade Let's Monkey LP. Abonniert ihn nicht. Don't abonation he. Don't abonation he. Don't abonation he. So meine mich. Ich schon gesagt, ich bin in anderen Video. So. Hab ich schon Truppen. Bitte. Ja, Leute. Wir können angreifen. Party. Wuhu. Ja, die Videos kommen jetzt nicht so wie geplant. Tut mir leid, Leute. Sorry. Wie geplant war es nämlich. Es war geplant, dass sie so Leute, wieso ist nicht? Ach ja, Pyjama, Leute. Ja, 50% Leute. Wir haben es gepackt. Wir haben einen Stern gepackt. Den Stern gepackt. Wir sind so gut. Leute. Leute, wir können hier noch richtig viel Loot holen. Aber ich sterbe noch. Später. Oh, Leute. Jo, Leute, ist wohl die drin. So, da hinten. Aber lange. Spiel mal aus. 4, 5. Einfach nur die Scheiße, finde ich. Weil 18.
Wir haben keine 18. Leute, wir sehen uns gleich wieder. Leute, es ist schön zu euch. Ja. Okay, da läuft nur einer. Da läuft nur einer, hä? Lol. Teleportation. Nein, Leute, es war keine Teleportation. Komm. Abomination is a teleportation. Abomination is a teleportation. One star! Leute, gleich geparkt. Oh, 46% echt, nein. Fantastisch. Los. Ach man, los. Naja, die anderen beiden Videos gehen ja fast 15 Minuten. Deswegen habe ich jetzt gedacht, das machen wir etwas kürzer. Ihr wollt ja ein bisschen frei haben. Oder ja auch. Ich bin jetzt schon den ganzen Morgen am Videos machen, Leute. Nicht den ganzen, ich war noch zwischendurch mal chillen, aber ich mache fast den ganzen Morgen einfach nur Videos. Wisst ihr, wie nervig das ist? Bestimmt crazy, Leute. Von Let's Night EP. Let's Night EP. Let's Night EP. Leute. Sollen wir ihn reinlassen? Sollen wir Let's Night EP reinlassen? Bei 3 Likes. Lassen wir ihn rein. Mal tolle Mario. Gewonnen 100%! Yeah, Leute! Wir sind die Besten of the world. Oh. Nie. Okay. So, wir haben jetzt 522 Leute. Dann würde ich sagen, das war's für heute. Wir sehen uns nächstes Mal wieder. Und Chris ist gerade angekommen, Leute. Sagen wir mal Hallo. Hallo. Ja, und tschüss.